Ja, bitte. Meine Pflanzen. Wo die do? So, aber do steht gar nix. Wo is des, hä? Jetzt. Ich kenn mich aus. Ich kennt aber, pass mal auf. Heiltränke brauen. Denk, das geht schon was. Jetzt hab ich 75 Heiltränke. Das passt. Club of Go. Den krieg ich später noch, gell? Massenhaft. Kohle. Pass mal auf. Ich glaub, außenrum tu ich meine Baumaterialien hin. Dann tun ma do Kohle rein. Pass auf, das is die Kohlekiste. Moment, andersrum. Wo tun du rein? Schießpulver, hä? Und da schreiben ma Explosives. Was haben ma noch? Meine Sticks, gell? Sauber, zwei. S Moos. Ohne Moos nix los. Das heißt, Moos tun ma do rein. Halt das. Dann kenn ich mich aus. Erde, wie schaut denn aus? Jetzt hab ich da Stein, gell? Aber meine Sticks, wo tun die hin? Da machen ma, pass auf. Die machen ma extra. Geht das? Und dann schreiben ma Sticks. Fenster. Die kennt ma doch, pass auf. Fenster und Türen. Der Zaun. Den haben ma extra, gell? Und dann schreiben ma da Fenster und Türen. Klar, oder? Mann, ich kenn sich nicht aus. Jetzt hab ich allerdings drüben noch ein paar Holzsticks, gell? Wenn ich mich recht erinnert. Ja, wart einmal. Das Loch da. Macht mich narrisch. Das Elend machen ma zu. Halt das. Weg is. Meine Sticks damals. Jetzt bräuchte ich die noch, pass mal auf. Ich bräuchte so, mal da is sie. Glas. Jetzt, wenn ich in die Höhle geh, dann brauch ich ein relativ leeres Inventar, gell? Du, meine, lohnt sich das nicht. Warte mal, Glas. Da tu ich, pass auf. Da tun ma Treppen rein. Treppen und wo tun ma noch rein? Dächer, ha? Kriegt das. Treppen und Dächer. Dann dan mer da Glas rein. Glas und Sand. Kriegt das. Da kenn ich mich aus. Wie schaut denn aus mit Wachs? Geht das? Ja, pass auf, mein Schwert. Steinschwert. Ja gut, ich hab's. Wart einmal, ich mach mal zwei. Wie schaut mit der Rüstung aus? Leder, scheiße. Ich brauch Leder. Die is mir wickert. Das ist genauso. Ich brauch Leder. Und ich hab noch was. Jawohl. Hey, wart einmal. Die Dächer. Nehmen wir gleich mal mit, gell? Treppen und Dächer. Die Sticks der Mumie. Pass auf, Obsidian, Erz und Arcstone. Holz, der Mumie. Hey, da ein bissel einlagern. Ich mein, umsonst hab ich's nicht gebaut. Meine Dächer. Da haben wir da eine. Treppen genauso. Wo tu ich denn da rein? Zaun. Kriegt das. Jetzt einmal. Meine Sticks haben wir da vorn. Moos. Wo hab ich Moos gehabt? Da ist Moos. Arcstone. Und Magnetite. Die sind ein bissel besonders, gell? Die tu ich da oben. Kohle. Explosives. Da mal durch. Und was schreiben wir da? Erz. Weg das. Dann können wir dann Diamanten rein und so weiter. Oder Lumit. Warte mal, Obsidian. Weg das und rein damit. Crackwood. Verstehe. Explosives, ja, kann ich mir da was basteln, ha? Club of Go, scheiße. Eine Stinkbombe. Das Blöde ist, ich kann mir nichts bauen. Eine Piercing-Bombe, wow. Die Piercing-Bombe schießt dir die Ohrringe in die Nasen rein. Ja gut, ich kann nichts bauen. Mir fehlt nämlich das Glob of Go. Zaun. Dann mal da rein. Oder da, ha? Ja, was soll denn das sein? Da fehlt mir Schädel. Wer war denn das, ha? Schilder. Siehst du, ha? Klar an die. Ja, gut. Das kommt da draußen her. Und was schreiben wir da? Lager. Pass auf, Lagerhaus. Damit sich die Fremden auskennen. Ich dät mal sagen, da herum tu ich meine Nahrung rein, oder? Da schauen wir mal Samen. Da kommen nämlich meine Pflanzensamen rein. Jetzt mach ich mal, pass auf, ein Rüstungsteil. Den Brustpanzer hab ich schon. Dann mach ich mal eine Lederleggings. Kriegt das? Oh, es geht auch noch. Pass auf, nemm ma. Wie schau ich aus? Passt schon, gell? Bis auf ein Helm. Und dann tu ich, da kommt Tierisches rein. Alles, was ich von den Viecher erbeute. Okay, Burm, jetzt brauch ich einen Extraktor. Oder mehrere. Jetzt haben wir 32. Gelangen die, ha? Oder ich mach noch ein paar. Man, schon dort nie, gell? Weil wenn, dann möcht ich schon abräumen. In der Höhle unten. Wie schaut denn aus? Steine, brauch Holz. Scheiße. Da müssen wir uns noch ein bissel gedulden, gell? Dabei tu ich, wo tu ich denn? Los, da schau her. Ja gut, einlagern. Tierisches, gell? Komm ich damit. Der Schlamm, nehmen wir mit. Kommt in die Holzkisten und das nehmen wir mit und die Schwammerl. Wo is er mit damit? Damit ich's leichter find. Oh, Schwein, geh weg. Du bist nicht erwünscht. Ja, pass auf, jetzt tun wir da. Ein Zaun, was hab ich da drin? Nix. Da hab ich nix drin. Kann nicht sein. Okay, dann ist das die Farbkiste. Holz. Da mal da rein. Die Schwammerl. Samen. Dann können wir da die Pilze rein, gell? Hey, warte mal, das Holz da. Die brauch ich gar nicht. Stone Pad. Das tun wir zur Erde. Und dann brauch ich noch, pass auf, ein paar Blättel zum Heizen. Oh, mein Wachs. Sehr gut. Jetzt brennen wir Ziegel. Adobe Bricks. Es sind zwar nicht viel, gell, aber Anfang. Immerhin. Vox. Kumm du ani. Un dann hab ich noch die Knochen. Mein Gott, ich dreh durch, gell? Die ewige Sortiererei. Ja, pass auf, er hat's gleich. Okay, und weiter geht's. Bissel Vorrat. Extraktor. Im Moment hab ich 32. Pass auf, geht noch was. 60, das langt. Okay, dät ich mal sagen, jetzt mal Heilung. Und wir gehen ins Bett. Und dann brechen wir auf. In eine Höhle. Ich brauch Eisen. Wart einmal, nicht nur Eisen, gell? Ich brauch noch Salzstein. Und blaue Pilze, wenn möglich. Schon, gell? Blaue. Scheißdreck. Ja gut, hilft nix.